Hey Leute, herzlich willkommen auf dem Kanal. Ich habe mir mal so ein paar Gedanken gemacht über Tuning von größeren Rollern, ne? So ab 125 Kubik. Ich meine, das ist natürlich ein riesengroßes und heißes Thema, Tuning und Variomatik und Sportauspuff im 50 Kubik Bereich. Jetzt frage ich mich, ob das auch ein Thema bei den größeren Rollern ist. Und klar, ich habe geguckt, es gibt auch einen Markt für zum Beispiel meinen Roller. Ich kann auch zum Beispiel für meine Piaggio X10 340 kann ich mir auch eine Malossi Multivar holen. Sportvariomatik kostet knapp 190 €. Die Frage ist einfach nur, ich frage euch, weil ich habe damit jetzt nicht so viel Erfahrung, lohnt sich das? Bringt das? Also das bringt bestimmt was, aber ist es denn notwendig, wenn man sowieso schon diese Leistung hat, diese über 30 PS, die ich jetzt momentan mit dem Roller schaffe? Muss man da trotzdem noch was an der Beschleunigung schrauben, obwohl die Beschleunigung, wie sie jetzt ist, auch schon richtig gut ist? Die Beschleunigung von der X10 ist abnormal gut. Auch wenn der Roller jetzt 200 Kilo fast wiegt, ist die Beschleunigung super. Okay, wenn ich drauf sitze, dann haben wir fast 300, ne, so weit sind wir noch nicht, 280 Kilo. 280 Kilo auf der Waage und trotzdem ist die Beschleunigung richtig gut und auch der Durchzug. Mir persönlich reicht das auch. Ich muss da nicht noch mehr haben. Den Roller, den ich jetzt habe, der ist komplett original. Ja, da ist alles original. Ich frage euch, ne, vielleicht hat der eine oder andere Erfahrung damit, aber in meinen Augen, für meine Bedürfnisse ist das, glaube ich, nicht notwendig, wenn alles funktioniert, was zu tunen. Tuning heißt ja so umgangssprachlich verbessern. In der Regel heißt es verbessern, aber es gibt natürlich auch Amateur-Tuning, wo man dann behauptet, ja, ich tune meinen Roller, aber dabei verbastelt man den Roller eigentlich nur. Ne? Kennen wir ja. Also ich würde mir zum Beispiel, wenn irgendwas kaputt geht, wenn der Auspuff zum Beispiel kaputt geht oder meine Variomatik kaputt geht oder meine Kupplung kaputt geht, dann würde ich mir vielleicht überlegen, dann doch so nicht das Originalersatz zu holen, sondern vielleicht wirklich dann diese Sportvariomatik oder eine andere Kupplung. Ja, falls die Kupplung mal geht, aber wann geht die Kupplung schon kaputt beim Roller? Also so gut wie, also die hält auf jeden Fall erstmal, ne? Die hält erstmal eine Zeit lang. Und genauso ist es dann halt auch mit der Variomatik. Wann geht denn bitte schon eine Variomatik kaputt? Solange da keine mechanische Beschädigung ist oder eine mechanische Einwirkung, hält die Variomatik ewig. Gerade auch bei einem vom Markenhersteller wie Piaggio, da geht die Variomatik nicht einfach so kaputt. Okay, die Kupplungsbelege sind irgendwann runter, ne? Aber dann kann man sich ja theoretisch einfach nur die Kupplungsbelege neu holen. Und bei der Variomatik natürlich als Verschleißteil die Variomatikgewichte, ne? Ja, aber ansonsten motortechnisch geht da eigentlich nicht so schnell was beim Markenhersteller, bei einem Markenroller. Ich habe jetzt aktuell zum Beispiel 14.000 drauf. Ich habe den mit 11.000 gekauft ungefähr oder 11.500. Der Roller macht jetzt schon, ja okay, der macht jetzt so ein komisches Geräusch, ja, nur beim Starten aber. Und ich vermute mal, dass es der Anlasser ist. Der Anlasser quietscht halt beim Starten. Aber wenn ich den dann gestartet habe und dann ein bisschen gefahren bin und dann danach nochmal starte, dann ist das Quietschen weg. Entweder ist es der Anlasser oder es ist halt die Kupplung. Dass die Kupplung wieder verglast ist und der Roller quietscht dann wenn die Kupplung greift, ja, beim ersten Mal greift. Das war halt nur so mein Gedanke, ne, ob man halt größere Roller tuned. Ne? Ich weiß, dass es bei 125ern Zweitaktern gern gesehen ist, wie zum Beispiel die Aprilia SR 125 oder die TPH 125 Kubik oder auch die Gilera 125, 180 oder 200 Kubik, dass gerade diese Modelle gerne auch getuned werden oder die Yamaha Aerox 100. Die Yamaha Aerox 100 habe ich mir angeguckt, wollte ich mir kaufen, aber die ist so selten und wenn es die gibt, dann ist die voll teuer und am Arsch der Welt und deswegen, nee. Genauso wie die Aprilia SR 125, die sind zu teuer, also das sehe ich da nicht ein. Was bezahlbar ist, ist halt die TPH 125. Und als ich meinen B196 gemacht habe, habe ich mir als allererstes eine TPH 125 angeguckt und ich bin die auch Probe gefahren und die war auch geil. Es ist schon geil und der Typ, der die verkauft hat, der hatte auch mehrere und hat die auch getuned mit Yasuni 172 Kubik hatte der drin, Sportvariomatik, Sportkupplung und so weiter und so fort. Und dann hast du dann natürlich mal nochmal viel mehr Power, aber damit kannst du ja nicht fahren. Damit kannst du ja nicht fahren auf der Straße. Und ab Langstrecke kannst du damit auch nicht fahren, weil es viel zu teuer ist und weil der Verschleiß viel zu hoch wäre. Was wiederum echt schade wäre um die Teile, weil die Teile sind dann halt auch nicht gerade günstig. Bei Zweitakter hast du halt den Verschleiß. Ist mir halt nur durch den Kopf geschwirrt, was sagt ihr dazu? Oder hat einer von euch zum Beispiel einen 200 Kubik Roller oder einen 300 Kubik Roller, den er dann getunt hat? Man sagt ja auch im Allgemeinen, beim Viertakter bringt das nicht so viel. Gerade auch beim Viertakter mit einem Roller, der sowieso schon viel Leistung hat. Merkt man das überhaupt, wenn man jetzt zum Beispiel 33 PS hat? Also ich würde jetzt zum Beispiel keine Sportzylinder holen mit 400 Kubik oder so. Das wäre in meinen Augen absoluter Quatsch. Weil das ist
unsinnig einfach nur, ja. Da braucht man, glaube ich, auch gar nicht drüber diskutieren. Aber wenn man jetzt zum Beispiel eine Sportvariomatik hat, man kann halt an der Beschleunigung drehen. Top-Endgeschwindigkeit spielt da ja auch keine Rolle mehr. Bei diesen größeren Kubikrollern spielt die Endgeschwindigkeit keine Rolle mehr. Es geht eigentlich nur noch um die Beschleunigung. Und die Beschleunigung ist ja schon richtig. Aber man sagt ja auch, von der Beschleunigung kann man nie genug. Und da gibt es natürlich bestimmt auch Leute, die dann sagen, also ich will da noch was rausholen und dann macht man das halt. Beim Auspuff ist es natürlich immer auch der Sound. Mein Auspuff hört sich komplett standardmäßig. Wenn mein Auspuff durch ist, dann würde ich mich natürlich auch umschauen, was gibt es da. Aber gerade auch hier bei dem Roller bin ich auch eigentlich glücklich darüber, dass der Standardauspuff relativ leise ist. Früher fände ich es zum Beispiel geil, gerade auch beim Zweitakter, wenn der Auspuff ein bisschen lauter ist, so ein bisschen knattert, so ein bisschen vielleicht blechernd oder ein bisschen dumpf klingt. Aber heute finde ich es halt angenehm, wenn er halt ruhig ist, weil ich dann halt auch viel damit fahre und vielleicht auch mal längere Strecken damit fahre, und das ist dann halt angenehmer, wenn der Pegel nicht die ganze Zeit so hoch ist. Das ist halt viel angenehmer zu fahren. Und wenn ich so einen Sportauspuff dran hätte, dann hätte ich halt immer so ein Knattern, so ein die ganze Zeit zu hören. Und wenn du dann 3 Stunden fährst, dann nervt das vielleicht irgendwann. Dann ist das vielleicht nicht irgendwie gut. Beim Zweitakter oder so fährst du deine 2, 3, 5 Kilometer, dann ist das geil, dann macht das Spaß, dieses Geräusch zu hören und so weiter und so fort. Aber wenn du dann 300, 400 Kilometer fährst, weiß ich nicht, ob das dann immer noch so viel Spaß macht. Genauso ist es dann halt auch bei den Motorrädern. Wenn du dann halt so einen richtig lauten Sportauspuff hast und du machst dann mal irgendwie eine 200 Kilometer Tour und danach hörst du irgendwie nichts mehr, weil der Auspuff zu laut ist, jetzt übertrieben gesagt. Ja, Leute, das war's. Das ist im Grunde alles gesagt. Fahrt vorsichtig und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Ciao.